Mir werden noch zwei Stöcke dazu da. Ah, un Durscht hat er aa, schau. Na gut, dass ich jetzt geschaut hab. Aber siehst, wir könnten jetzt eigentlich Wasser vorbereiten. Aber wir sind noch immer überladen. Schau mal. Erschöpfung verringert, satt, Schmerzen. Ah, okay. Braucht er noch irgendwas? Was braucht denn unser Willibald noch? Okay, wir müssen was ablegen. Satt, Erschöpfung verringert. Jetzt ist eine große Frage, was? Warte mal. Boah, 6 Kilo. Wir haben 6 Kilo zu viel eingesteckt. Scheiße, ja. Wisst ihr was? Wir werden das jetzt anders machen. Schau her. Garen. Den Kochtopf lassen wir da. 6 Kilo. Wir machen was anderes. Schau her. Bis wir wiederkommen, sind die wahrscheinlich eh im Arsch. Mich tät nur interessieren, was jetzt wärmer ist. Weil wenn wir uns dann später mal mit unserer Gattin wieder treffen, dann, naja, gut. 0,7 und 0,5. Hä? Wir werden die anziehen. Reparieren. Zurück. Ich will die Hosen anziehen. Die sind mir ein bissel besser beieinander als wie die, was wir jetzt schon dabei haben. Warte mal. Ja, anziehen. Die Cargohose. Da haben wir da eine. Die Handschuhe, da haben wir da eine. Das Seil wiegt 5 Kilo. Wahnsinn. Aber ich würd jetzt net viel was ablegen, was uns vielleicht später nützlich sein könnte. Da. 2,5 Kilo noch ablegen, bitte. Ich will das Seil net hergeben. Alle umlagern. Ja, wurscht. So, Will, wir müssen leider weiter. Es ist Mittag. Ich würd jetzt einmal da okay, das nennen wir. Na, aufgewärmt. So. Na, net so. Depp. Annehmen. Na, ich glaub, Des Spiel, was ich heit noch aufnemmen will, mit dem wird's heit nix mehr. Na, schaue mer mol. Kann ich dann noch net verraten. Und ich werde mich hüten, irgendwelche Versprechen zu machen. So. Do hammer e paar Hagebutten, die werren mer mitnemmen. Also, wisset, was do zurück obi geht. Shit. Denn is der Turm markiert jetzt auf der Karten? Jo. Schön. Mir werren sicher nochmol her müssen, den Rest holen. Weil offen und ehrlich gesagt, die Sturmlatern will ich do net unbedingt zurücklassen. Unser nächstes Ziel is jetzt do emol der zweite Turm auf der Seiten. Weil was ich mich erinner, is dort nämlich e Ofen. Dort werren mer uns für en Tag gemütlich machen. Ich will bei dem Wetter net unbedingt weitermarschieren. Oder wie weit is denn zurück? Des is do herunten. Weißt was, mir werren versuchen. Mir werren's einfach versuchen. Na, mir werren nix versuchen. Ich riskier sicher nix. Mir werren uns jetzt mol Richtung Dings begeben. Richtung zweiten Aussichtsturm. Ja. Ach ja, und wegen dem Erfolg, was ich do jetzt vorhin gesagt hab, zwecks die 15 Gamerscore über die Xbox, was Jeremias gerettet oder so, keine Ahnung, do is dabei gestanden, 3,29 % haben den erreicht. Also, ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, wow. Das ist nicht viel. Wart emol. Ich geh auf Nummer sicher. Was is do hinten? Mach dir warme Gedanken, mein Freund. Denk an dei Astrid. Auch wenn sie uns in e beschissene Lage gebracht hat. Oh, ein Wolf. Wenigstens geht's in ihrem... Oh ja, das sind zwei Wölfe. Überleg das gut, Alter. Wir müssen uns eh schon tummeln. Da Mücke vor der Nasen. Holzfällerlager, ich glaub, bei uns, aber die haben ja da keinen Ofen, gell? Die Scheißer. Mei, schau. Geil. Aber wer hat dazu einen Schlüssel? Das geht. Jetzt erwartet uns der Bär da schon, fertig sind wir mit der Welt. Kissen. Da haben wir eine Kiste. Ene, mene, Miste. Auch du kommst in die Kiste. Ah. Warte mal. Ah. Ja, das war jetzt einmal für die Katz. Aber wo ist der Schlüssel für das Lager? Das war interessant zu wissen. That'll Und wir sind schon wieder überladen. Na gut. Will, wir zwei haben ja ein Problem nach dem nächsten. Hope I can still eat this. Ja. Geh, komm, da wird wohl irgendwo ein Waffenputzzeug umetum liegen, bevor ich da jetzt einen Anfall krieg. Naja. Wonder if I can drop any of this gear. Du fragst das nicht, du fragst es umsonst. Wir werden eh was ablegen, mach dir jetzt keine Gedanken wieder. Sonst hau ich dich nieder. 15 Kilo. Sehr gut, sehr gut. Wir werden ablegen. Diese hier, wir haben überall in der Welt was versteckt. Naja, naja. Wie viel Qualität haben eigentlich noch unsere Hansch? 37. Die werden wir anlegen. Das werden wir anlegen. Das T-Shirt werden wir ablegen. Die werden wir ablegen. Ja, ja, ja. Wow. Zurück. Dann müssen wir da eineigehen. 28 % nass, okay. Aktionen. Reparieren. Sollen wir's nochmal riskieren? Ja. Okay. Aktionen. Reparieren. Ah ja, wir haben ja genug mit. Zurück. Ja, wir werden müssen noch was dalassen. Es tut mir leid. Haben wir überhaupt noch genug Holz mit? Na. Na, nein. Ich bin ein Dorfdepp, ein Verhinderter. Schau her. Ja, wir müssen schauen, dass wir zum zweiten Aussichtsturm kommen. Ja, das wird schöne Scheiße knapp. Wo ist der südliche? Too much stuff to carry. Aber nicht im Ernst, oder? Das darf jetzt aber nicht wahr sein, oder? Ah, die hab ich mir auch nicht angezogen. Ja, muss ich das wieder ablegen. Ah, wir brauchen anziehen. Zurück. Der Turm. Das ist ja alles in die falsche Richtung. Da obi. Obi, da uff. Ja, wir müssen da übernachten, tut mir leid. Und dort werden wir dann speichern, wenn wir ankommen. Wenn wir überhaupt ankommen. Man gut, bis auf die Wölfe haben wir jetzt eigentlich nix zu befürchten. Ich hoff, wir kommen da irgendwie durch auf. Naja. Okay. Da müssen wir jetzt irgendwo zu dem Turm aufgehen. Oder? Oder wär's nicht gleich geschickter, wir gehen gleich durch? Ah. Oh oh. Scheiße. Okay. Boah, der Mensch steht kurz vorm Orgasmus. Ja. Wir werden müssen schauen, dass wir heimkommen. Das Problem ist, dass unser guter Will net viel aushält. Ja. Und daher jetzt die erlaubte Frage: Wie überlebt er in Kanada, bitte? Weil ich kann mir schon vorstellen, dass die kanadische Wildnis ein bissel härter ist.